Sie denken, dass ich ein Schwein bin, dass ich weg muss, wenn ich abartig bin, krank und böse. Sie finden, Sie sind besser als ich, stimmt's? Weil Sie ein guter Mensch sind, ein ganz lieber Mensch. Aber ich sag Ihnen was, Sie sind kein Stück besser als ich. Sie haben's nur besser.